So do I say. These rhythm and rhymes used to make people understand. If you've got headphones and stuff, you may take them off. Listen carefully now. You gotta be tough to stand in between the quietness of dreams and the loudness of screams. With these words, I'm gonna take you to a journey to a distant land. At this circumstance, just close your eyes and feel what it means. Let's head over sea, over clouds, almost space but a touch, and fall down to a place where they say, Gute Nacht. Ich bin ein Wort. Ich lebe in Gedanken. Meine Welt ist bunt. In einem Moment schwerelos, im anderen bedeutend. Ich bin ein Wort. Fang mich, bin spielerisch. Und so gleite ich von Ohr zu Ohr, sitze fest an manch traurigem Ort. This is our character. Das ist unser Charakter. Das Wort. A word. If you like it or not, grad egal, ob's dir gefällt oder nicht, now let's set our world. Kommt, wir kreieren unsere Welt. Ich bin die Natur. Ich bin alt, aber neu jede Schicht, die auf mir gesetzt. Wo Wiesen waren grün und der Duft rosig zu Rosen und lila zu Lilien und sonnig der Blume Geruch im Walde des Ichs. Ich bin die Natur, groß und alt. This is our place. Das ist unser Ort. Nature itself, die wahre Natur. If you like it or not, grad egal, ob's dir gefällt oder nicht. Now let's go for the poets, for the people. Zu den Menschen, zu den Kämpfen, to the death of all of it. The word, the nature, humanity itself. Ich bin ein Mensch. Ich bin vielfältig. Meine Natur in Gedanken herrlich und schön, doch verschließe gern die Augen, ich. Schlau oder dumm, ich bin vielfältig. Ich bin ein Mensch. Und so beginnt sie, die Geschichte. Ob der Mensch die richtigen Worte findet, liegt ganz allein in der Frage, ob das, was zu sagen, sich lohnt. So springt das Wort zum Ohr des Poeten, hängt sich fest im riesigen Kampf mit dem Drehen des Kopfes und dem Wehen des Windes. Und wie Spider-Man zieht es sich hoch mit letzter Kraft, erklimmt das Wort die Luke und manifestiert. Liegt auf der Lauer, das Ziel anvisiert und der Mensch sagt, ich nehme noch ein Bier. Im Zelt ist es laut, naja, die Welt ist es auch. Jede Schicht, die auf wie gesetzt, bebaut durch Haus und Bau, der noch nicht fertiggestellt ist. Doch das Wort, noch nicht bereit zum Schießen gewesen, schießt jetzt los und lässt den Dichter ein Zischen erleben. Ganz perplex kommt dem Schreiber eine Idee. Wie wäre es, wenn das Bier, das vor mir steht, ein Gedicht bekommt, das Menschen bewegt? Naja, voll ist nicht nur sein Zustand, doch auch sein Kopf, und kreatives Schreiben ist doch das, was er kann. Zu Hause angelangt, setzt er sich hin, nimmt Zettel und Stift, vergisst sich selber und krickelt im Fernseher Licht einen Text auf ein Blatt ganz schmerzfrei und schlicht. Am nächsten Morgen, der Whisky ist leer, des Schreibers Kopf gegen das Wort nicht gewehrt, der Zettel liegt da, unversehrt, ganz unbeschwert, aber leider geht es um Bier, also letztlich, glaube ich, ist der Text kein Wunderwerk. Der Typ, verkatert und brach, wacht auf aus dem Schnarch. Er denkt sich, krasse Luft, ein bisschen nach Honig, ein bisschen nach Zimt und ganz aufdringlich der Kotzegeruch. Also reißt er das Fenster auf und so wie der Kosmos alles bestimmt, da hebt sich das Blatt mit dem Biergedicht durch den Wind und dann reißt sich den Bund und fliegt dann zum Boden, geht ihr Blick. Schnell hebt sie den Zettel auf, fast aufgesaugt vom Straßenverkehr, und sie denkt sich, oh, ganz schick, eine liebliche Schrift. Den Inhalt, den beachtet sie nicht. Sie hält ihn fest, ist verzückt, der Schreiber im Zimmer ganz vercheckt, bemerkt, verrückt, der Text ist weg. Schnell geht er zurück ans Fenster, winkt mit den Armen, sieht, wie die Frau das Blatt mit sich tragend über die Straße ruft, hey, das ist mein Zettel! Und auf Straßen bleibt man nicht stehen, das weiß jedes Kind. Doch angetan der Herkunftsschrift dreht sie sich um und vergisst, wo sie ist. Tragisch, ganz apathisch, wie der Busfahrer für eine Sekunde unbeachtend der Straße nicht auf die Bremse tritt, da bricht nicht nur ihr Genick, denn der Bus hat sie komplett erwischt. A word, ein Wort. Gerufen durch das Klammern Menschen oftmals düsteren Selbst. Sie, aus tausendfachem Farbenglitzer, fing es auf, doch rot war nur die Farbenspritzer. Ihre Story aufgebraucht. The Nature,
Wäre nicht so überladen diese Welt, dann wären Gefahren weniger die Fahren, um friedvoll, freudhaft fortzufahren. Eng bebaute Städte noch viel mehr ein Grund, das Grün drumherum für uns zu retten. Humanity? Sag, wer ist in dieser Geschichte der Böse? Eine Verkettung aus Mikrosituationen, die wäre nur eine anderes vonstatten, hätte ich, der Schreiber, andere Wörter auf das Blatt gelassen. So do I say, with these words, we leave this place. For a dream to wander. At the end of this text, etwas zielt, schießt, und ich sage Danke.